raschelt dann do? Ei, was war das dann nur? Was flüstert der Bappe, der Mamme ins Ohr? Sei leise, vielleicht kann das was verstehen, überstehst was ganz wunderschön. Sei leise, vielleicht kann das was verstehen, überstehst was ganz wunderschön. Worin nur die Stopp abgeschlossen ist, vielleicht ist das Chreaskinnche schon noch gewesen. Durch Schlüsselloch fällt so ein ganz komisch Licht. Das Worte, das furchtbar, ey, draußen der Kirch. Ei, was raschelt dann do? Ei, was war das dann nur? Was flüstert der Pappe, der Mama ins Ohr? Sei leise, vielleicht kann das was verstehen, du verstehst was ganz wunderschön. Sei leise, vielleicht kann das was verstehen, du verstehst was ganz wunderschön. Von mir aus? Erste. Bist du zufrieden? Huch! Was hängt hier an der Strippe? Mama gewiss aus dem Häuschen sei, weil langsam Das ist geil. Da, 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 da. Das Peng. Ist egal. Das schmeckt sich nicht so gut Ja, mit den langen Nadeln. Kiefer ist ja auch eigentlich. Ach nee! Das gibt's nicht, oder? Magst du das Ding irgendwann ausmachen? Kommt drauf auf, mit dem Stab.